Kurz nach der Geburt von dir und deinem Bruder haben dein Vater und ich uns scheiden lassen. Wir haben jeder einen Sohn behalten. Wie man sieht, bekam ich nur die zweite Wahl. Ich habe einen Zwillingsbruder. Zwillingsbruder? Zwillingsbruder? Die du wieder schattest! Mein Bruder! Endlich werde ich dich kennen! Zum Tod lachen wir, obwohl du dich fühlst! Und? Wie läuft's bei dir karrieremäßig? Ach, hervorragend! Sie haben den meistgesuchten Schurken einfach entkommen lassen. Sie sind gefeuert! So hervorragend. Ich hau so richtig rein. Ich hab dich hergeholt, um das Familiengeschäft weiterzuführen. Du bist Schurke mit Leib und Seele. Ich habe dieses Leben hinter mir. Ich verstehe. Wozu ist das wohl gut? Oh, oh, oh! Ach du meiner Güte! Komm schon, wird wieder ein Schurke! Ziemlich nette Sache, das! Und? Was habt ihr heute so gemacht? Ja, irgendeinen Blinden gibt's ihm ja! Gar nichts! Auf Wiedersehen! Hallo, Gru! Was sagst du jetzt? Oh, Kinder! Eindringlinge! Hände hoch! I'm gonna make you learn to appreciate me! I'm gonna make you learn to appreciate me! I'm gonna appreciate me! Wir warten schon unheimlich lange. Dürfen wir... Oh, los, los! Sieh nur! Ein Einhornhorn! Einmal hab ich eins gesehen. Und war es flauschig? Es war so flauschig, dass ich dachte, ich werde wahnsinnig. So, so! Seid ihr zwei jetzt etwa schon? Aaaaaaah! Hahaha! Ich meine hallo, mein Schatzjuh! Oh, oh! Volle weist! So good, man, I'm so bad. Guarantee I'll be the best thing you've ever had. Voll from the hunky band on the kissy face, please! I'm so bad.